Wer ist Gott zu dir? Ist Gott gnädig und barmherzig in dein Leben? Wo ist dort, dass wir dankbar sind für den gnädigen, barmherzigen Gott, über unsere Barmherzigkeit und Gnade für uns nächste Randwerken kart? Willkommen zu der evangelischen Botschaft Radioprogramm. Mein Name ist Wes Heppner und von dir ab dit Programm, waar wir wiedergehen in wer Gott ist. Und waar wir besonders bekicken, dass Gott gnädig ist und dass Gott barmherzig ist. Dankeschön für hier sein, wo immer du bist, von Kanada bis die States, in Bolivia, Belize, Paraguay, Mexiko, in Deutschland, wo immer du das Programm horchen ist. Ich wünsche dir Gottes Segen, ich wünsche dir Gottes Nähe, ich wünsche, dass du besonders verfolgen in die Kraft von Gott. Es leeft, diep als dat meer, leeflichkeit breit überschwammt, wo de tjeinig sehen umtritt hängt, door für uns in blauet Rand. Wer kann seine Leib bemitten, wer sind da nicht voller Freien? Niemals fort man am verjete, nicht in Himmels Ewigkeit. Wie den Schwyz dort ab im Hampel, es nicht schwer, ganz breiten Deib. Dankeschön für das Leid. Dankeschön für hier mit uns sein auf das evangelische Botschaft Radioprogramm. Mein Name ist Wes Heppner und von dir in der Zeit von der Botschaft, werden wir wieder gehen in die Eigenschaften von Gott. Wer Gott wirklich ist. Wenn du dieses ein Blatt von einem Papier vollmerken von wer Gott ist, was willst du schreiben? Was willst du sein von Gott? Wir können uns selbst viel Dinge fragen von wer Gott ist, aber dass wir persönliche Gemeinschaft mit ihm haben und ihm kann, durch es uns auf ihr Leben bauen. Johannes Kapitel 17, Vers 3 sagt, dass auf ihr Leben ist dit, dass sei die, den einzigen wahren Gott in Jesus Christus, den du geschickt hast, kennen lernen. Und dit ist, was Gott von uns will. Er will uns persönlich kennen. Er will haben, dass wir eine persönliche Gemeinschaft mit ihm haben. Jeder Tag.
Lieber Tochter, hast du eine stille Zeit mit Gott, wo du die Bibel lesen darfst, wo du beten darfst, wo du noch mal still stehen darfst, mit dein Phone, und horchen darfst, was Gott zu dir hat zu sein. Für wir wieder gehen in der Andacht, werden wir taub beten. Himmlischer Vater, Herr Jesus Christus, wir danken und preisen dich, dass du Herr und Gott bist. Wir danken dir, dass du uns leiden und führen darfst. Wir danken dir für die Gelegenheit, auf das Radioprogramm die Namen auszubreiten und die zu verherrlichen. Uns Gebet ist, Jesus, dass alles, was hier gesagt und getan wird sein, dass es zu deiner Ehe wird sein, und dass Menschen würden getrocken zu dir. Besonders die, was noch nicht haben die Entscheidung gemerkt für die, dass die von der würden die Entscheidung merken, für die zu leben. Dass die Entscheidung würden merken, das freie Geschenk anzunehmen, was du hast für ihn getan, ab dem Kreuz von Golgatha. Jesus, ich bete für jeder Zuhörer, was immer die von dir durchgeht, dass du wirst mit denen sein, dass du wirst den Halt, dass du denen wirst Mut geben. Und wenn du irgendeine Zuhörer sein, was sie allein sein, ich bete, dass du wirst ihnen Bescheid mit deiner Leute, dass die würden das können spüren, dass du wirklich dich bei ihnen bist. Dankeschön, Herr Jesus, Vater, für diese Gelegenheit. Ich bete, dass dein Heiliger Geist wird leiden und führen auf das Programm. Und ich bete in den Namen Jesus Christus. Amen. Vater, wir wollen wieder gehen in die Eigenschaften von Gott. Wer Gott wirklich ist. Und wir sind die ersten 10 Eigenschaften durchgegangen, die 10 Dinge, was wir können sein. Das ist die Wahrheit von Gott, so lehrt uns die Bibel. Aber wir wollen die Karte wiederholen. Nummer 1, wie der Gott ist für immer. Klasse Kapitel 1, Vers 17 sagt, hey, wie durch euer irgendwas gemerkt wird, und durch besteht alles. Gott ist für immer, und Gott wird für Ewigkeit sein. Wirst du mit sein in der Ewigkeit, lieber Zuhörer. Nummer 2, Gott ändert nicht. Malachi Kapitel 3, Vers 6 sagt, denn ich sehe der Herr, und ich ändere mich nicht. Was immer wir von Gott lernen von dir, es wo er immer erst gewasst, und wo er immer wird sein in der Ewigkeit. Nummer 3, Gott fehlt dort an nichts. Johannes Kapitel 4, Vers 26 sagt, so aus der Vater Leben in sich selbst haft er dem Sehen dort auch gegeben, Leben in sich selbst zu haben. Gott hat dort noch niemals an was gefehlt. Und wenn Gott dort an nichts fehlen dat, wie können nur arm gehen, wenn uns dort an was fehlen dat? Er rat niemals uit von seiner Barmherzigkeit, von seiner Gnade, dort er Fried jaft und dort er gut ist. Dort Gott diese Dinge ist, dort rat niemals uit. Nummer 4, Gott ist allmächtig. Psalm 33, Vers 6 sagt, durch den Herrn sein Wort werden der Himmel hergestellt und alles, was dazu gehört, durch dort, was er gerat hat. Gott kann irgendwas tun, was er will. Und Gott seine Kraft ist noch immer da für die von dir. Es die Wahrheit in dein Leben. Nummer 5, Gott weiß alles. Jesaja Kapitel 46, Vers 9 und 10 sagen, was ich lang trägt dann einmal. Ich sehe Gott, und da ist kein anderer. Ich sehe Gott, und sie mit 6 keinem zu vergleichen. Ich sei von fern an, was passieren soll, und hab von jeher gesagt, was kommen wird, und sei noch wahrer. Was ich geplant hab, wo ich vorig merken, und dort, wo ich mich vergenommen hab, wo ich dangen. Gott weiß alles, und er hat noch niemals was gelehrt. Und wenn Gott alles weiß, kann wir ihm vertrauen, dass er weiß, was wir durchgehen von dir, und er weiß, wo uns Leben wird morgen sein, und wieder in uns Leben. Nummer 6, Gott ist alleweil. Psalm 139 von 7 bis 10 sagen, wo kann ich hingehen, denen jetzt loszuwerden, wo han Pflichten, ut denen jen wird zu kommen. Wann ich soll im Himmel fahren, da bist du. Wann ich mein Bad im Dodenreich abmerk, da bist auch du. Wann ich dort Morgenrot aus Pflichten nehm, in dem weitsten Meer flüch, sogar da, wo deine Hand mich leiden, und deine rechte Hand mich hullen. Gott ist alleweil. Und das soll uns eine große Trost sein, besonders wenn wir viel allein sind oder viel traurig sind. Gott ist dich bei dir, von dir, wo immer du bist. Nummer 7, Gott ist weise.
Römer Kapitel 11, Vers 33 sagt, O wo rik es doch ans Gott in beides Weisheit und Erkenntnis, wo allmählich es doch seine Gerechten zu begreifen und seine Wege zu verstehen. Gott ist weis, und wenn er weis ist, der Plan, was er für uns Leben ist immer besser als uns einer Plan. Wir können nicht immer seinen Plan verstehen, aber wir können ihm vertrauen, dass er weis ist, und sein Plan ist der beste Plan für uns Leben. Hast du sein Plan auch vertraut, lieber Zuhörer? Nummer 8, Gott ist treu. 5. Mose Kapitel 7, Vers 9 sagt, so sollst du nu weiten, dass der Herr, dein Gott, der Gott ist, der treue Gott, der den Bund und der Genot ab tausende Geschlechter han dann bewahrt, der am Leben und seine Geboten halten. 2. Timotheus Kapitel 2, Vers 13 sagt, wenn wir untreu sind, er bleibt treu, denn er kann sich selbst nicht verlieren. Wenn wir weiten, dass Gott treu ist, das meint, er verjagt niemals sein Wort. Da ist nichts, was nicht passiert, was er an seinen Haft. Er wird niemals sein Denken ändern, und wenn er was versprechen hat, dort passiert immer. Gott ist treu. Nummer 9, Gott ist gut. Psalm 34, Vers 8 sagt, fingt einmal selbst ut, wo gut der Herr ist. Nach einer Übersetzung sagt, schmeckt und seid, wo gut der Herr ist. Wir als Christen, wir gleichen das, dass Gott gut ist, aber einmal gehen wir durch schwere Tiden. Einmal ist das eine Zeit von Trübsal. Und durch diese Zeit ist Gott danach immer gut. Und die Wahrheit ist, er ist. Er belebt mit uns. Er hat versprochen, er wird uns niemals verlassen. Die Bibel sagt, du ist nichts, was uns kann scheiden von seinem Leib. Gott ist gut zu uns alle Zeit. Und Nummer 10, das letzte, was wir letzte Weg durchgingen, ist Gott ist gerecht. Gott ist immer recht und vollkommen in alles, was er tut. 5. Mose Kapitel 32, Vers 4 sagt, er gibt mir Schutz, sein Werk ist ohne Fehler und er handelt immer recht. Gott ist beständig und unschlechtet. Er tut immer, was recht ist. Was meint das, dass Gott recht ist? Das meint mehr, als dass jeder einer recht behandeln wird oder das selbst behandeln wird. Das meint, er tut, was recht und gut ist für alle Menschen. Er behandelt mit Recht in den rechten Weg und er behandelt mit Sinn auch in den rechten Weg. Gott ist gerecht. Wir wollen Bad Nummer 11 und 12 von dir gehen und Gott seine Barmherzigkeit und Gott seine Gnade, zwei große Eigenschaften von Gott, wo wirklich unsere Rettung durchkommt, aber wahre Leute Zuhörer, ich will die Mut geben von dir. Diese Liste brauchst du nicht auswendig lernen, dass wir eine Prüfung wollen schreiben, aber leider, dass du diese Liste weiten dessen dien hört, wer Gott wirklich ist. Und dass du kannst dankbar sein zu Gott für diese Dinge, dass diese Dinge wirklich Wahrheit sind in dein Leben, jeder Tag. So werden wir Nummer 11 gehen. Gott ist barmherzig. Römer Kapitel 9, Vers 15 und 16 sagt es dort. Er sagt zu Moses, ich will dem Barmherzigkeit wiesen, dem ich begnadigen will. Ich will Mitleid haben mit dem, ich Mitleid haben will. Das hängt nicht von einem Mensch sein Willen auf, oder wo er sich anstrengt, aber von Gott seine Barmherzigkeit. Barmherzigkeit ist das ist, wenn wir was kriegen, was wir nicht haben verdient. Wir würden sein, wir als Menschen, wir weiten, wir sind Geborene sind, wir sind Sünder, und wir haben das verdient, das ewige Verdammnis. Dass wir in der Ewigkeit sollen heil sein. Aber Gott, durch seine große Barmherzigkeit für uns, und dort leiden seine Leute für uns, wenn wir noch Sünder wären, starb er für uns. Dass wir nicht mehr Recht auf uns port, oder dass wir was Gutes haben getan, dass wir seine Barmherzigkeit. Wir als sündige Menschen, wir wissen, wir haben das ewige Strafe verdient. Wir haben Gott seinen Zorn verdient. Aber Gott seine Barmherzigkeit. Mit Gott seine Barmherzigkeit haben wir ewiges Leben. Wir haben den Tod verdient. Die Bibel sagt, jeder einer hat gesündigt und es kann gekommen von was Gott von uns will. Die Bibel sagt, der Lohn von der Sünde ist
dood. Aber wenn Barmherzigkeit kriegen wir nicht, was wir haben verdient. Wenn Gott barmherzig ist, können wir Leben haben in Christus, durch Glauben. Das ist, was die Bibel sagt. Durch Gnade und Barmherzigkeit hat Gott uns Leben, und wenn wir das annehmen, diese Leben, diese Barmherzigkeit, in Glauben können wir gerettet sein. Das ist eine Geschichte von einer Mama, die kommt, ein großer König, ein Emperor, würde wir sein in Englisch, und sie nennen wir Napoleon, und diese Mama will haben, dass sehen soll Frieden sprechen. Sehen hat, was sehr schwer getan, in Gesetz. Das große König, der gibt eine Antwort, der sieht, das junge Mann, diese Mama sehen, der hat das al 2-mal getan, dass das Gesetz gebrechen. Und das gereicht, oder das Reichtum von das Land, das sieht, er soll dood gemerkt. Aber diese Mama sagt, ich freu nicht von Gerecht, ich freu von Barmherzigkeit. Und das Napoleon, der antworten sagt, aber die sehen, hat nicht diese Barmherzigkeit verdient. Und diese Frau, die schmeißt sich auf den Flur und schreit, aber Barmherzigkeit ist nicht, was wir haben verdient. Barmherzigkeit ist, was ich verfreuen do. Und dann sagt das Emperor, das Napoleon, dann wo ich Barmherzigkeit habe. Und diese Früh sehen, wie gespürt, wie wir Frieden sprechen. Diese Geschichte gibt uns ein Bild von wo das Gesetz und das Gerecht würde uns verdammen. Wir haben keine Hoffnung mit Gesetz und Gerecht. Aber durch Gott seine große Barmherzigkeit können wir das Friedensgeschenk von unserer Rettung haben. Wenn wir das annehmen, freuen wir Gott für Barmherzigkeit. Wir weiten, wir haben das Friedensgeschenk nicht verdient. Wir weiten, wir können niemals für die Schuld von unserer Sinn betonen. Aber Gott hat ein Wahrheit gemerkt. Durch seine Barmherzigkeit. Und liebe Tarche, seine Barmherzigkeit hat nicht ein eng wie unsere Rettung. Das geht wieder in uns Leben als ein Christ. Ich weite in mein Leben, wofür Gott so barmherzig zu mir warst ist. Er hat mir nicht gegeben, was ich würde haben verdient. Und ich bin so dankbar für seine Barmherzigkeit. Hast du die Barmherzigkeit von Gottes erfahren? Wir als deutsche Mennoniten, wir sind völlig abgebrochen mit diesen Gedanken, dass Gott hart ist. Und wenn wir was artig haben tun, dann ist er bereit, uns zu strafen. Und er lehrt bloß, dass wir was artig tun, dass er kann uns strafen. Aber das ist nicht so dort. Er ist so viel mehr bereit, uns zu vergeben. Dass unsere Gemeinschaft mit ihm soll klar sein. Dass wir eine tiefe Gemeinschaft können haben mit ihm, was erst getrennt wir von der sind. Gott, der behandelt uns so viel besser, als wir verdient haben. Und das ist, wenn Gott ist barmherzig. Wer ist Gott? Nummer 12, Gott ist gnädig. Gnade und Barmherzigkeit, die liegen in sich sehr, aber da ist eine kleine Unterschied. Wir werden lesen von Psalm 145, Vers 8. Dort sagt, der Herr ist voll Gnade und Mitleid. Sei er geduldig und ruhig und treu hat ihr Leib. Von Barmherzigkeit ist, dass wir nicht kriegen, was wir haben verdient, das würde die Verdammung sein. Gnade ist, dass wir was kriegen, was wir nicht verdient haben. Und das ist das ewige Leben. Wenn Gnade ist, wer Gott ist, das ist nicht bloß, was er tut, das meint, dass wir können vertrauen, dass seine Gnade für die Ewigkeit wird sein. Seine Gnade ist nicht, was wir können verdienen oder verlieren. Epheser Kapitel 2, Vers 8 sagt, durch Gnade sei je gerettet, und durch den Glauben. Das ist nicht von uns selbst, das ist ein Geschenk Gottes. Viel von Menschheit gleich Gnade. Aber die, was glauben in Jesus Christus, die kriegen seine Gnade, was wirklich raten dat. Und diese Gnade meint, dass Gott wieder will schaffen mit uns Leben. Dass wir würden arm verherrlichen. Dass wir würden für arm leben, dass da wird Frucht sein an uns Leben. Und dass wir würden in der Ewigkeit mit ihm sein. Gott ist gnädig zu uns, in dass er uns das ewige Leben gibt. Als ein freies Geschenk. Das ist nicht, was wir können verdienen. Das ist kein Weg, was du kannst gut genug sein, um das Geschenk zu verdienen. Aber seine Gnade ist genug. Eine kurze Geschichte um diese Gnade wiesen. In der Lot 1800 Jahren, dann wird ein Prediger sie genommen wie Henry Morehouse, und er macht einige Reisen nach Amerika zum Predigen. Und ein Tag geht er durch eine große Stadt, eine sehr arme Stadt in dieser Stadt,
dann seht hij door dat een kleiner Jong, der komt uit het stuur met een glas vol melk. En groots dan, wanneer hij dat zet, der Jong, der glapt en valt eraf, en dit glas vol melk, dit braakt vij, en dit melk valt ganz over de eerd. En dus prediger hij raad naar des kleiner Jong zijn ziet, en hij vangt uit, am erst nicht geworden, aber hij is zeer angst. Hij zegt, meine Mama, die wordt mij zeer schach geven. Aber das prediger sagt, vielleicht können wir das Glas taubstellen. Aber das bietet Glas, je gewoon nicht taubstellen. Und das Jung, der fängt bloß an, Dollar zu rohren. Und schließlich der prediger, der hebt das kleine Jung ab und dreht an den Stuhl, wo das prediger nicht Glas kaufen dat. Und dann gehen sie zurück nach dem Marktstuhl und dann kann er das Glas wieder voll Mark merken. Und wenn er fertig wird, dann jäuft er den Jung das Glas und das Mark. Und dann hat er ihm raufsaten, und dann fragt das prediger, das kleine Jung, und dann sei er welche Frau, er fragt das Jung, nu wird deine Mama die Schach geben? Aber nu hat der Jungen freundlich gesagt, er sagt, nee, wenn dit Glas, was wir nu haben, das ist viel besser, als was ich erst hatte. Und das ist ein Bild von der Gnade Gottes. Gott gibt uns was, was wir nicht haben verdient, dass er uns was Besseres kann geben, als was wir haben. Gott ist gnädig. Und das, warum du, liebe Torche, von dir kostet ewiges Leben haben. Gott ist gnädig, und das Geschenk von das ewiges Leben ist durch seine Gnade. Wir haben noch 3 mehr Eigenschaften von Gott durchzugehen. Liebe Torche, vielleicht nächste Woche können wir da durchgehen. Nummer 13, von wo Gott live ist. Vielleicht hast du allang gelehrt gekriegt für die Wahrheit, und das ist eine sehr große Wahrheit, dass Gott wirklich live ist. Und Nummer 14, dass Gott heilig ist, und dass er vollkommen ist. Und Nummer 15, dass Gott herrlich ist. Ich hoffe, ihr wollen hier nächste Woche sehen, kriegt für die 3 Eigenschaften von Gott. Wir werden wieder bekicken, von wer Gott ist. Mein Gebet ist, dass diese Botschaften ein Segen sind, die ihr weißt. Und diese Wahrheit von wer Gott ist wirklich Wahrheit in den in het Wort und in den in het Leben. Ich wünsche dir Gottes Segen und dass du wirklich kannst mit diesem Gott Gemeinschaft haben, diese nächste Woche. Ich wollt dich vor am Gottes Not für mir suchen Wort. Ich wollt auch nicht voran, der hat ein Leid für mich durchstanden. Ich wollt unbedingt bleiben, denn keiner kann doch von mir was nehmen. Ich bewahrt mich. Der Sturm bei Gott allein.
Dankschein für das sehr scheinet Leid. Versteh wie wirklich, liebe Zuhörer, wo gnädig Gott zu uns ist, wo Gottheit zu uns ist, wo barmherzig Gott zu uns ist. Das ist so schön zu weiten, dort was immer wir tun, wo immer wir sind, Gott seine Gnade ist rei durch für uns. Ich weiß, wie viele aus deutschen Menschen, wir sind ein bisschen abgebracht dort. Gott ist da, wenn wir was Anrechnung zu uns Schach geben oder zu uns strafen. Und wirklich, Gott ist dort, um uns vergeben. Gott ist dort, um barmherzig und läuftulich sein zu uns. Und wir können so dankbar sein, dass dort wirklich wer Gott ist. Dankeschön für hier sein auf das evangelische Botschaft Radioprogramm. Das Programm ist unterstützt von der Sommerfeldschen Mennonitengemeinde in Manitoba, von der Barchtuler Mennonitengemeinde in Warman, Saskatchewan und auch von der Zion Mennonitengemeinde in Schonzenfeld, Manitoba. Und von der Goven von Jünt, der Tauharche. Das Programm rennt wieder ab in Radio steht, wenn jene Goven wird bereit sein mitzuteilen mit uns. Wenn das Programm ein Segen ist, der je was, du kannst die Goven checken no, the Gospel Message oder evangelische Botschaft, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, SOK 4SO. Noch einmal, das ist die evangelische Botschaft oder Gospel Message, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, SOK 4SO. Ihr könnt uns auch kontakten über ein Phone und über WhatsApp oder irgendein anderer Weg, wo immer das Beste für ihn wird sein. Uns Phonenummer ist 306 230 7807 und das ist eine knodische Phonenummer. Noch einmal, das ist 306 230 7807. Uns E-Mail ist gmmradio@sasktel.net und uns Website ist gospelmessageradio.com. War von mir, Wes Heppner, ich wünsche dir eine gesegnete Weg, ich wünsche dir wirklich Gott dir mit dir und die persönliche Gemeinschaft haben mit ihm in diese nächste kommende Weg. Gottes Segen mit dir.